Säcki, Hadi kommen und rufen deine Kollege Luca auch. Anne, hesch eus grüeft? Ich gekocht, Hadi kalt wird. Ich gemacht Sarma, Kuru Fasulye mit Fleisch, Börek und später Baklava essen. Danke, Anne. Frau Ates, das sieht fein aus. Hadi Luca, çabuk sitzen und essen. Sicher, ich wollte euch nicht stören. Nein, du störst doch nicht. Das ist kein Problem. Du keine Gast, du wie Familie, wie mein eigener Sohn. Hadi sofort sitzen. Das ist aber lieb. Danke vielmals, Frau Ates. Afiyet olsun, hä? Ein Gute. Luca, komm und ruf den Zecki. Oder wie dein exotischer Kollege auch immer heißt. Was gibt's denn, Papi? Du, was gibt's, was gibt's? Es gibt's Nacht. Rösti mit Brotwurst. Oh, danke, Papi. Luca, und ich? Du steht da Notunterkunft. Ich habe für zwei Personen gekocht. Du kannst entweder heimgehen oder im Zimmer vom Luca warten, während er am Essen ist. Ja, das ist eine gute Idee. Oh, sogar der Hund hat etwas zum Essen bekommen. Ja, der Spike gehört auch zu der Familie. Gell, Spikey? Danke für Ihre Gastfreundschaft, Herr Schmidt. Ich bin dann mal gegangen. Willst du nicht warten? Ei, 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 Luca, du kennst aber auch nur komische Vögel. So, es gibt Rösti.